Zwischen Gera und Altenburg liegt sie, eher unscheinbar, aber voller Geschichte, die Burg Pusterstein. Seit dem Mittelalter thront sie über dem Tal. Mal war sie Herrschaftssitz, mal Verwaltungsmittelpunkt, später Museum. Burg Pusterstein blickt auf eine bewegte und wechselvolle Geschichte zurück. Bereits im 6. Jahrhundert begannen slawische Stämme, ihr Siedlungsgebiet immer weiter nach Westen auszudehnen, bis an Elbe und Saale. Auch im heutigen Altenburger Land ließen sich in dieser Zeit slawische Gruppen nieder. Die hier lebenden germanischen Bauern wurden nach und nach in die Stammesgemeinschaften der Slawen aufgenommen. So wurde das Altenburger Land schon früh zu einem Teil der slawisch geprägten Kulturlandschaft. Vor allem sorbische Stämme nutzten die waldfreien Flächen für Ackerbau und Viehzucht. Die Wurzeln der Burg Pusterstein reichen zurück bis in die Zeit von Kaiser Friedrich I. Barbarossa. Mitte des 12. Jahrhunderts begannen die Staufer, ihren Machtbereich auf das Gebiet des heutigen Altenburger Landes auszudehnen. Um ihre Herrschaft dort zu festigen, verfolgte Barbarossa eine Strategie. Er erhob seine Ministerialen, also unfreie Dienstleute, in den Ritterstand. Ihre Aufgabe war es, die neu besiedelten Gebiete zu verwalten, die slawischen Einflüsse zurückzudrängen und das Land militärisch zu sichern. So entstanden im 12. und 13. Jahrhundert im Pleißenland zahlreiche kleinere Befestigungen. Eine davon war die Burg Pusterstein. Die erste urkundliche Erwähnung der Burg stammt aus dem Jahr 1191. Damals wird ein Gerhardus von Nöbdenitz zusammen mit seiner Mutter Mechthilde de Stein als Besitzer genannt. Gerhardus gehörte zu den Reichsministerialen von Kaiser Barbarossa. Die Burg selbst wurde im Mittelalter als Befestigungsanlage auf einem Felsvorsprung über dem Fluss Sprotte errichtet, einem Nebenarm der Pleiße. In den Dokumenten jener Zeit ist sie unter dem Namen Stein verzeichnet. Aus dieser frühen Zeit stammen bis heute erhaltene Teile der Ringmauer sowie der mächtige Bergfried. Später wurde die mittelalterliche Anlage im Stil der Renaissance überbaut. An der Ostseite kam ein Zwinger hinzu, der zusätzlich Schutz bot. Im Jahr 1422 erwarb Nickel Puster die Burg. Im Altenburger Register wird seine Familie als Puster zum Stein geführt. In dieser Zeit wandelte sich das Bild der Anlage deutlich. Aus der einstigen Wehranlage wurde allmählich eine Wohnburg. Die Burg erlebte zahlreiche Umbauten, die sie komfortabler und repräsentativer machten. Und auch wenn sie offiziell bis ins 16. Jahrhundert schlicht Stein hieß, verdankt sie doch der Familie Puster ihren heutigen Namen. Denn aus Puster zum Stein wurde Pusterstein. Im 16. Jahrhundert erhielt die Burg ihr bis heute charakteristisches Aussehen. Die Fassade wurde mit weißem Putz versehen, die Ecken in markantem Rot abgesetzt, ein deutliches Zeichen des Übergangs von der Wehr zur Wohnburg. Ebenfalls aus dieser Zeit stammt ein architektonisches Highlight, der Erker an der Westseite. Er ruht auf 4 kunstvoll übereinander angeordneten gewölbten Konsolen, ein Meisterwerk der Renaissance-Baukunst, das die einst nüchterne Wehranlage deutlich aufwertete. Ursprünglich wurde Burg Pusterstein als klassische Ringburg errichtet, mit einem zentralen Bergfried im Inneren. Heute ragt dieser Turm bis zur Spitze der Wetterfahne, stolze 42 Meter in die Höhe. Etwa auf Höhe der heutigen Aussichtsplattform wird die frühere Wehrplattform vermutet. Doch wie genau sie im Mittelalter aussah, ob mit Zinnen oder Überdachung, lässt sich heute nicht mehr rekonstruieren. Zu viele Umbauten veränderten im Laufe der Jahrhunderte das Erscheinungsbild. Der markante Aufbau mit dem Kegeldach, der heute als Wahrzeichen der Burg gilt, stammt aus dem Jahr 1888.
In Zeiten größter Gefahr bot der Bergfried den letzten sicheren Rückzugsort für die Burgbewohner, ebenso für die Menschen aus den umliegenden Dörfern. Hinter seinen bis zu 3 Meter dicken Mauern konnten sie Schutz suchen. Der ursprüngliche Zugang zum Turm lag, gut geschützt, auf der dem Feind abgewandten Seite, in rund 12 Metern Höhe. Möglicherweise gelangte man damals nur über eine Strickleiter hinein. Ein sichtbarer Absatz im Mauerwerk lässt vermuten, dass im Mittelalter an dieser Stelle eine hölzerne Balkendecke eingezogen war, Teil einer einstigen Zwischenetage im Inneren des Turms. Auf mehreren Zwischenetagen konnten sich die Menschen im Bergfried provisorisch einrichten, um das Ende der Belagerung abzuwarten. Damals stand der Turm noch frei im Zentrum der Wehranlage, ohne direkte Verbindung zu den Nebengebäuden. Gerade das machte ihn zum sichersten Ort der ganzen Burg. Wer sich einmal dort verschanzt hatte, war nur schwer zu bezwingen. Oft blieb Angreifern nur der Versuch, die Insassen auszuhungern oder sie durch Rauch und Feuer zur Aufgabe zu zwingen. Im Angriffsfall war der Bergfried nicht nur Rückzugsort, er war auch der strategisch beste Ort zur Verteidigung. Von hier oben hielt ein Türmer Ausschau nach herannahenden Feinden. Sobald Gefahr drohte, bezogen die Verteidiger Stellung. Mit Pfeil und Bogen oder mit der Armbrust feuerten sie aus schmalen Schießscharten in der Mauer auf die Angreifer. Zinnen und eine schützende Brüstungsmauer boten ihnen dabei Deckung. Und wenn der Feind zu nahe kam, hatte man eine weitere Möglichkeit, nämlich Steine direkt von oben hinabzuwerfen. Seit dem 16. Jahrhundert taucht der Name Pflug regelmäßig in den Besitzverzeichnissen zahlreicher Rittergüter der Region auf. Die Familie war kein unbedeutendes Adelsgeschlecht. Im Jahr 1528 kam es zu einem folgenreichen Verkauf. Nickel von Ende, bislang Lehnsherr von Pusterstein, veräußerte das seit dem 14. Jahrhundert im reußischen Lehen befindliche Rittergut samt aller Besitzungen für die stolze Summe von 17.500 Gulden. Käufer waren seine Vetter, die Brüder von Pflug auf Eitra aus dem meißnischen Adelsgeschlecht. Damit begann die Ära der Familie Pflug auf Pusterstein, eine Familie, deren Einfluss die Geschichte der Region über Generationen prägen sollte. Besonders über Julius und Haubold Pflug gibt es einige historische Überlieferungen. Julius wurde Bischof in Naumburg. Der überaus gelehrte Mann galt als wichtiger Gegenspieler der Reformatoren. Haubold dagegen war in den Staatsdienst seines Landesherren Kurfürst Johann Friedrich eingetreten und übernahm die Pflichten des Ritterdienstes. So kamen im Schmalkaldischen Krieg 4 Pferde, ein Heerwagen, 2 Bogenschützen und ein Langspießer aus Pusterstein zum Einsatz. Das Rittergut wuchs in dieser Zeit und die Burg wurde in ein Schloss verwandelt. Im Jahr 1554 vergrößerte Haubold von Pflug seinen Einfluss erheblich. Er erwarb die Gerichtsbarkeit über 14 weitere Orte. Die niedere Gerichtsbarkeit regelte Alltägliches, Vormundschaften, Erbschaften, Verkäufe. Die obere Gerichtsbarkeit aber ging deutlich weiter. Sie erlaubte es, über Hals und Hand zu richten, also über Leben und Tod. Ein faszinierendes Relikt dieser Zeit ist bis heute im Gerichtsraum der Burg erhalten. Ein massiver Gerichtsschrank aus dem 17. Jahrhundert, fest in den Raum eingebaut. Hinter seinen 3 Türen mit Signaturen wurden einst Akten und Gerichtsbücher aufbewahrt. Besonders spannend, der Schrank verbirgt eine Treppe. Früher nutzten die Burgbewohner diesen Gang wohl als geheimen Fluchtweg. Er führte vom Gerichtsraum zur Küche, in den Hof, in den unteren Saal mit der Hauskapelle und sogar bis in den tiefen Keller der Burg. Gegen Ende des 18. Jahrhunderts entwickelte sich Schloss Tannenfeld, nur etwa 2 Kilometer von Pusterstein entfernt, zu einem Zentrum des geistig-kulturellen Lebens in Deutschland. Der sogenannte Musenhof der Herzogin Anna Dorothea von Kurland gehörte zu den bekanntesten seiner Art.
Sie pflegte enge Beziehungen zu bedeutenden Staatsmännern und Persönlichkeiten ihrer Zeit. In den Salons wurde nicht nur musiziert, gespielt und diskutiert, sie dienten auch dem politischen Austausch. Ein befreundeter Dichter bemerkte anerkennend, dass in ihrem Salon jede Meinung geäußert werden durfte, sofern sie in höflicher Form vorgetragen wurde. Anna Dorothea von Kurland machte ihre Landsitze und Tannenfeld zu Treffpunkten der europäischen Elite. Künstler, Philosophen und führende Politiker ihrer Zeit wurden an ihren Hof eingeladen. Zu den bekanntesten Gästen zählte vermutlich sogar Zar Alexander I. von Russland. Die Herzogin wählte den Standort ihrer Residenzen bewusst. Die beiden Schlösser lagen an wichtigen Reiserouten, zentral zwischen Berlin und Karlsbad, zwischen Dresden und Erfurt und in unmittelbarer Nähe zu den damaligen geistigen Zentren Weimar und Jena. Auch das nahegelegene Ronneburg war zu dieser Zeit ein beliebter Kurort. Der Alltag am Musenhof war geprägt von Offenheit und Kultur. Ein besonderer Höhepunkt war die tägliche Zusammenkunft um 17 Uhr in der Teestube von Schloss Tannenfeld. Es wurde philosophiert, diskutiert, musiziert und getanzt. Theaterstücke wurden gemeinsam verfasst und aufgeführt, Choräle komponiert und vorgetragen.